links. Ja, immer blau drücken. Ich war einmal. Ja klar. Nein, wir drücken jetzt rot. Wir drücken rot jetzt? Ja, mein Rot jetzt rot auf Ah ja, richtig. Ja, blau. ja, alles gut. Alles richtig. Wir drücken jetzt rot, ja, alles gut. Rot drücken bei blau im Feld. Ist alles gut. Achte. Also das gelbe Team ist was für Leute mit Brain. Achtung, darf ich? Rot gedrückt. Rot gedrückt. Rot ist gedrückt. Jakob links. Ja. Geh ins Büro. Ja, sehr gut, oder? Ah. Alles gut. Fuck. Weiter geht's. Rein ins Gefecht. Ja, ich weiß. Flankendeckung. Immer schwierig. Ja. Ja. Jetzt geht's. Achso, der ist schon raus. Hier um die Ecke. Gelb ist drin. Ja, richtig. Alleine kann ich nicht reingehen. Okay, go. Haben wir Stripclub haben wir nicht? Haben wir Stripclub oder nicht? Einer zu mir. Einer zu mir, Stripclub. Ist safe? Ja, ich guck trotzdem. Und der Timer läuft, alles gut. Alles? Auch das Gefängnis hin? Gut. Ja, ist ja gut für uns. Aber du machst schießen. Keine Ahnung, 15 Minuten. Ja, kriege ich schon die Kugel.
Ich bin gelb. Blau voraus. Raus. Gut erwischt. Hey, cool. Ja, doch für uns. Ja, schieß mich raus. Dafür haben wir die anderen Sachen, aber wenn sie 1 Uhr haben, ist okay, aber wenn wir 3 Uhr haben. Die stehen hier vorne, Kinder. Die draußen. Ach, hier drin schon. Mhm. Ach so. Ja, alles gut. Ja, super. Jakob, alles in Ordnung? Alles okay, Jakob? Kommt auf mein Salat. Ja, geht. Steh schon nicht vorne. Alles okay? Hier vorne. Die stehen schon hier vorne. Linke Seite. 12 Uhr direkt. So nämlich. Blau hier vorne, Bürotrakt. Ist das blau oder nicht? Ist das blau oder nicht? Wo holen wir den jetzt? Er ist raus. Gut gemacht. Gelb hinter dir. Alles klar, alles gut. Weitermachen. Hinter dir. Ja, ja. Voll, alles klar. Ups, sorry. Was? Ja, alles gut. Ich dachte, die blaue ist hinter uns. Ja. Ich hab bestimmt alles gut. Waffe leer. Oh, ich krieg gut ins Surfen. Info genau wo? Hier. Ja, sehe ich. Raus. Ja, ich. Fuck. Oh, geht's. Hinter dir.
keiner mehr hin. Warte, hinter der Deckung. Ganz vorne wurde in den Rücken geschossen. Scheiße, ey. Aber auch jedes Mal genau über den Gürtel, ne? Entweder über den Gürtel oder genau zwischen den Genau, Plattenträgern. genau dazwischen. Ja, man kennt es. Wir sind einfach 5 Leute. Warte mal. So, jetzt wollen wir das nochmal regeln hier noch, ne? Jetzt machen wir mal einen Deckel drauf. Also, wo fahren wir, ne? Ja, Büro ist das einzige Problem. Spielende! Spielende! Ich brauche Munitionieren jetzt. Don't wanna sleep in